Wir fahren weiter mit unserer Erkundung der traditionellen Landschaft Göi im Kanton Solothurn in der Schweiz. Heute schauen wir uns die Familiennamen, die in dieser Region gebräuchlich sind, an. Wir gehen von Dorf zu Dorf, schauen die einzelnen Geschlechter an und ziehen am Schluss dann gewisse Schlüsse von den Familiennamen zu sagen, das sind Namen, die alle schon vor 1800 im betreffenden Dorf bezeugt sind. Wir beginnen mit Bonningen. Bonningen hat sechs alte Familiennamen, Geschlechter: Fluri, Fürstheim, Moser, Schenker und Wies. Wir fahren weiter mit Egerkingen mit 18 Geschlechtern: Brosi, Burkhardt, Felber, Fischer, Gaugler, Hammer, Hüsler, Hädener, Moll, Probst, Rauber, Rudolf von Rohr, Räuber, Schürmann, Studer, von Arx, von Rohr und Wagner. Und wir fahren weiter mit Gunsgen. Das zehn alte Geschlechter aufweist. Entschuldigung, wir fahren zuerst weiter noch mit Fuhlenbach. Fuhlenbach weist fünf alte Familiennamen auf. Das sind Ebi, Dörfliger, Aller, Jecki und Wies. Damit fahren wir noch mit Gunsgen und seinen zehn Familiennamen weiter. Erni mit AE, Erni mit E, Frei, Fürst, Kamper, Marpet, Ritter, Spielmann, Studer und Wagner. Damit kommen wir zum Heggendorf mit den 18 Familiennamen, alten Namen, die da sind. Ackermann, Borner, Fluri, Lutz, Hauri, Kamber, Kellerhals, Kiesling, Marpet, Merz, Moser, Nünlist, Reuterli, Siglist, Studer, Übelhart, Vögeli und Wies. In Herkingen haben wir zehn traditionelle Geschlechter: Burkhardt, Frei, Hauri, Jecki, Keust, Moll, Ögerli, Schmid, von Arx und Wies. Kestenholz zählt 13 alte Familiennamen: Bürgi, Gallus, Joachim, Kempf, Kuhn, Meier, Nickli, Rudolf von Rohr, Spiegel, Studer, von Däniken, von Rohr und Wies. In Neuendorf haben wir schließlich noch 15 Familiennamen. Die Bürki, Gall, noch, nein, das war Neuendorf. Haben wir. Bauk, Bütiker, Flückheim, Holzer, Misterli, Ögerli, Pfluger, Rauber, Rippstein, Stöckli, von Arp, von Arx, Wirz und Zeltner. In Kappel haben wir 14 alte Familiennamen, die da sind.
Christ, Brunner, Christ. Fürst, Grütter, Kiesling, Lack, Nündis, Ritter, Rohn, Studer, Vogel, Wieser, Wies und Wies-Schoda. In Niederbuchsitten haben wir 10 alte Geschlechter, die Berger, Henziroos, Hofstetter, Häveli, Kölliker, Lutherbacher, Moll, Studer, von Arx und Zeltner. In Oberbuchsitten haben wir 17 alte Familiennamen, die Berger, Bloch, Bütiker, Frei, Jeker, Jacki, Kaufmann, Klaus, Kölliker, Leist, Lütti, Meier, Motschi, Nündist, Probst, Studer und von Arx. Damit kommen wir zur Gemeinde Önsingen, die die meisten alten Familiennamen aufweist. Das sind 24 im Gesamten. Baumgartner, Berger, Bloch, Bobst, Bohrer, Bürgi, Cartier, Fuchs, Giger, Keller, Mengel, Pfluger, Rieder, Rötschi, Schnieder, Schnieder, Schweizer, Schwitzer, Sesseri und Sesseri, Übersachs, von Arx, Walser und Zeltner. In Rickenbach haben wir 7 traditionelle Geschlechter: Borner, Grimm, Kamber, Leutti, Meierhofer, Reinhard und Schumacher. In Wangen bei Olten kommen wir auf 20 altbezeugte Familiennamen: Baumgartner, Blauenstein, Frei, Hussi mit I und mit Y, Kulli, Müller, Pfefferli, Probst, Röterli, Schumacher, Scherer, Schönenberger, Steinmann, Studer, von Arx, von Warburg, Wirz, Wies mit I und Wies mit Y. Und in der Gemeinde Wolfwil haben wir 15 traditionell bezeugte Namen. Da sind Ackermann, Altermatt, Barrer, Bütiker, Frauch, Kiesling, Kölliker, Leber, Mäder, Nickli, Nützi, Rauber, Räber, Studer und Wies. Soweit also die Familiennamen nach den einzelnen Gemeinden. Wenn wir noch eine kleine Statistik anfügen, haben wir einzelne Namen, die in zwei, also viele Namen sind nur in einer einzigen Gemeinde vertreten, einzelne Namen in zwei Gemeinden, das sind Ackermann, Baumgartner, Bloch, Borner, Bürki, Fluri, Frei, Heim, Marpet, Moll, Moser, Nickli, Pfluger, Ritter, Rudolf von Rohr, Wagner und Zeltner. Einzelne Namen gibt es in drei Gemeinden: Berger, Fürst, Jacki, Kamber, Kiesling, Kölliker, Nünlist, Probst, Bütiker und Rauber. In 6 Gemeinden taucht der Name von Arx vor 1800 auf. Und jetzt die Favoriten. In je 8 Gemeinden die Namen Studer und
Wies. Wenn Sie also Personen mit solchen Familiennamen antreffen, kann es sein, dass Sie aus von Ihrem Familienursprung her aus dem solothurnischen Göi stammen.